Wir waren fast am Ziel. Ich war besessen von dem Gedanken, ihn zu neutralisieren. Es musste sein. Ich war näher an diesem Mistkerl dran als alle anderen. Diesmal hätte er uns nicht entkommen können. Und nun herzlich willkommen zur letzten Episode beziehungsweise zum Finale von Black. Kurzen Augenblick. So, bin gleich wieder da. Kurzen Augenblick bitte. Okay, passt. Bin schon wieder da. Ich weiß nicht, oh. Ich weiß nicht, wie lange diese Episode gehen wird und in wie vielen Teilen ich sie bringen werde. Es ist jetzt da eine einfache, wie schon in den letzten Episoden, eine einfache Prügelorgie. Dringe in den unterirdischen Komplex ein. Diese Mission wird lange, hart und zäh. Das kannst mir glauben. Dann mal die Nachbarschaft aufwecken. Sehr schön. Du, ich sag dir was, eins muss ich noch lernen. Diese Scheiße mit der Lautstärke, das kapier ich überhaupt noch nicht. So, jetzt hab ich den Kopfhörer schon komplett herunten. Jetzt dreh ich bei der Elgato den Spiegelton ein bissel runter. Ja, müsste eigentlich passen. Sehr gut. Jetzt können wir endlich anfangen. Nach über einer Minute. Nach über einer Minute, so wollt ich sagen. Gut. Jetzt schauen wir mal da hinten einer. Also eins muss man dem Spiel lassen, es hat seine Momente und seine extrem genialen Effekte für das Alter. Hat ja nunmehr auch schon 14 Jahre am Buckel. Okay. Munition für MP mitgenommen, sehr schön. Und im Übrigen, wer da drauf geht, ist alles kein Problem. Aus dem einfachen Grund, es ist die mitunter schwerste Mission im ganzen Spiel. Du wirst es dann gleich einmal sehen, warum und wieso. Weil da haut dir jetzt das Spiel alles entgegen, was du in den letzten Missionen gesehen hast. Also da haut's dir jetzt wirklich alles zusammen. So. Okay, unser Herr Keller will den Bösewicht. Ah, nicht du. Wir müssen uns irgendwo verstecken. Rückzug. Einen taktischen aber. Warte mal ganz kurz. So. Na, das war zu viel. Ich muss es noch lernen. So, einen nach dem anderen. Ich will mir da jetzt da keine Schnitzer oder Fehler erlauben. Granaten, sehr gut. Munition für Magnum. Was ist da? Boah, wie ich die Musik in dem Spiel liebe, wirklich. Das mag sich für die jetzt zwar ein bissel dämlich anhören, aber ab und zu gibt's Videospiele, da komm ich eigentlich, die spiel ich dann immer wieder gern, auch nur wegen der Musik. Danke. Der war gut, der war wirklich gut. Aber da oben is nix. Wir müssen in den unterirdischen Komplex eindringen. Okay. Ah! Und wie du siehst, wir haben kein Medikit. Also sollt ma jetzt draufgehen, weißt warum? Brauch ein Medikit, brauch ein Medikit. Oh. Wir nehmen das jetzt einmal. Ich hab zwar keine Ahnung, was der das hinschmiert. Frisst er das? Ich weiß es nicht. Und wenn er's frisst, dann Mahlzeit. So. Wie gesagt, da müssen wir jetzt ein bissel defensiver vorgehen. Weil da kommt im Innenhof eine Stelle, die ist recht arschig. Und wie gesagt, sollt ma nicht alle Ziele haben, ist es auch kein Problem. Es ist so schon arschig genug, wie du siehst. Weißt, wenn du da schon extravagant runterfällst, dann kannst mir bitte irgendwas hinterlassen. Waffen, ja, alles, was halt so dazugehört. Okay. Jetzt ist das wieder so leise. Kruzifix. Wasch das Knie, was? Also, okay. Ja, wenn ich das gewusst hätt, hätt ich mir das Knie schon früher gewaschen. So. Ah, weg mit dem. Die Typen, merkt's euch. Wow. So. Die da was? Okay, Moment. Haha. Noch jemand? Nö. Puh. Oh Gott. Schau her. Wie ist denn das gegangen? Scharfschützengewehr. Also du weißt jetzt ungefähr, was auf uns zukommt. Wir probieren einmal die G36 aus. Dieser Innenhof, den hab ich vorhin gemeint. Und der wird witzig. Weil ich werd sicher gleich die Nerven wegschmeißen. ist der mit seinem Raketenwerfer? Ah! Du Mistöle, du Schiercher. So. Ja, ja, attakuier, du kannst woanders attakuieren. Ich hab kaa Zeit für den Scheiß. Okay, jetzt ist der Trottel weg. Wir nehmen die Walther mit. Ja, das verstehst, das Scharfschütz. Super, fünf Kugeln. Das ist nicht viel. Au! Da fresst's, ihr Trotteln. Ja, du Limonka, du. Du kannst mir dei Schwester Limonka gern mal vorstellen. Du Beule. Ah! Weg! Rückzug! Ah! Alter! Da! Sorry, wenn ich jetzt mal nix red. Aber wie du siehst, es ist ein bissel die Hölle los. Scheiße, ich steck in der Falle. Falle, Falle, Falle. Ich falle in meiner Falle. Ja. Hansch rennt immer so an Blödsinn. So. Ah. Granaten, Erste-Hilfe-Koffer und jetzt wird's schiach. Ich überlege gerade, von was für einer Seite dass ich's jetzt angehe. Okay, das war der erste. Okay. Wir müssen uns jetzt da ein bissel Luft machen. Aber nur ganz ein minimales Bissi. Da oben. Wo ist er denn? Hallo. Shit, wir haben keine Munition mehr für die Scheiße. Was machen wir jetzt? Was ist da oben? Bitte lasst da irgendwas umetum liegen. Na, da liegt nix umetum. Geil. Ach, Herrgott Maria. Ah! Wir brauchen Zuflucht. Einer da. Ah, da sind sie gleich zu zweit. Die Idioten. Ich werde auseinandergenommen. Von seitlich, von hinten und von vorn. Ah! Da dreht sich mir um im Magen das Korn. Red nicht so 'nen Scheiß. Wie jeder weiß, sind die Zähne mit Perlweiß immer weiß, wie jeder weiß. Na, das war Scheiß. Ah! Du dreckiger Hund. Boah. Erkunden ist in dem Spiel a gefährlich, wie du siehst. Oh. Super, aa Raketen. Scheiße. Bist du. Der war jetzt sehr gut. Aber wir müssen leider den Raketenwerfer wegtun. Ein RPG. Also Remington, okay. Puh. Das Spiel ist nicht leicht. Weißt du was, wir nehmen diese neun Patronen mit. Jetzt müssen wir ein bissel managen. Managen? Na gut. Jetzt müssen wir etwas haushalten. Dass ich das einmal sag. Lamuschka, Bamuschka, Mamaschka, was? Halt's Maul! Halt doch das Maul, wenn du der deutschen Sprache nicht mächtig bist. Oi. Siehst du auch, was ich sehe? Wir bocken. Da ist jetzt einmal ein. So, da. Ja, schon besser. So. Alter. Ja, mit was fangen wir an? Wir müssen das MG-Nest da oben irgendwie zerstören, es hilft nix. Null, eine. Naja. Besser wie nix. Oh! Und ich bin jetzt schon wieder fast hin. Ich will wieder anfangen, wieder von vorn. Scheiß Level. Ah! Kein gscheite. Jetzt bin ich hin. Ja. Ah, na komm! Jetzt hab ich noch zwei von den Idioten, Alter. Ich hab's net einfach, dir sag ich's. Ah, da, ich brauch mein Medikit. Ich hab ein Problem.